Folsäure, auch Folat oder Vitamin B9 genannt, steckt vor allem in grünem Blattgemüse. Etwa 14% der Erwachsenen haben einen Folsäuremangel. Dieser äußert sich durch verschiedene Beschwerden, wie etwa 1. Müdigkeit und Schwäche Folsäure ist wichtig für die Blutbildung. Ein Mangel an Folat kann zu Blutarmut führen, die mit Müdigkeit und einem Schwächegefühl einhergeht. 2. Zungenbrennen Folsäure ist auch an der Bildung der Schleimhäute beteiligt. Ein Mangel kann dort zu Entzündungen führen. Betroffene berichten etwa von einem Kribbeln oder Brennen auf der Zunge. 3. Eingerissene Mundwinkel Auch eingerissene Mundwinkel können Anzeichen eines Folsäuremangels sein. 4. Durchfall und Gewichtsverlust Da Folsäure wichtig für die Zellteilung ist, zeigt sich ein Mangel rasch im Magendarmtrakt, wo sich Zellen schnell teilen. Die Folgen sind etwa Durchfall und Gewichtsverlust. 5. Depression und Reizbarkeit Vermutlich ist das Vitamin an der Bildung bestimmter Botenstoffe im Gehirn beteiligt, die wichtig für die mentale Gesundheit sind. Ein Mangel kann daher depressive Verstimmungen zur Folge haben. 6. Demenz- und Herzkreislauferkrankungen Folsäure beschleunigt den Abbau der Aminosäure-Homozystein im Körper. Bei einem Folsäuremangel ist der Homozystein-Spiegel im Blut daher erhöht. Dies kann auf lange Sicht verkalkte Arterien, Demenz- und Herzkreislauferkrankungen begünstigen.